Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dell XPS. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dell XPS komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit der Hardware hinweisen, beispielsweise mit dem Lüfter oder der Festplatte. Diese Geräusche sind oft ein Zeichen dafür, dass etwas nicht stimmt, und wenn du es nicht reparierst, könnte das zu größeren Schäden führen, die die Funktion deines Geräts beeinträchtigen. Um dieses Problem zu beheben, benötigst du folgendes Werkzeug: einen kleinen Kreuzschlitzschraubenzieher, einen Flachschraubenzieher, antistatische Handschuhe und gegebenenfalls einen neuen Lüfter oder eine neue Festplatte, je nachdem, was defekt ist. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Achte darauf, dass du die Antistatik-Handschuhe trägst, um Schäden zu vermeiden. Entferne die Schrauben an der Unterseite deines Dell XPS mit dem Kreuzschlitzschraubenzieher. Hebe vorsichtig das Gehäuse ab, indem du den Flachschraubenzieher nutzt, um die Clips zu lösen. Jetzt kannst du den Lüfter und die Festplatte sehen. Höchstwahrscheinlich ist der Lüfter der Übeltäter, wenn du die Geräusche hörst. Um den Lüfter zu lokalisieren, schaue auf die Verbindungskabel. Trenne diese vorsichtig, indem du die Klammer drückst. Jetzt kannst du den Lüfter herausnehmen. Achte darauf, dass du keine anderen Komponenten beschädigst. Ersetze den alten Lüfter durch den neuen, setze ihn an die gleiche Stelle und schließe die Kabel wieder an. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, setze das Gehäuse wieder auf und schraube es fest. Überprüfe, ob das Gerät einwandfrei funktioniert, indem du es einschaltest und auf die Geräusche achtest. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, stelle sicher, dass dein Dell XPS in einem staubfreien Bereich betrieben wird und führe regelmäßige Wartungen durch. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.